Begrüß di zurück in Fallout 4 nach unserer 2,5 Tonnen Aktion in der letzten Ausgabe, wo mer uns mit die Fraktionen von New Cabot befasst haben, werden mer jetzt mal unseren Charakter auf Vordermann bringen. Dieses hübsche Gesicht noch ein bisschen verunschönern, wie man so schön sagt. Wenn wer da is. Ja? Neuer Style gefällig? Ja. Das wäre super. Setz dich und erzähl mir, was du dir so vorstellst. Ich erzähl da gar nix. Ich werd das einfach außerklicken. Wie wär's mit dem Vorschlag, ha? Okay. Irgendwas, was ein bissel so. Setz dich, dann leg ich los. Mädel, du machst grad dei eigene Kunst in Arsch. Na? Das schaut auch geil aus. Nö. Nur zu, setz dich. Irgendwie kapiert diese Dame nicht, dass ich schon sitze. Das schaut geil aus. Wenn du dich auf den Stuhl setzt, können wir anfangen. Was haben wir da? Na, Pudelrock. Ah, das is das. Ah, okay. Clover. Schaut auch geil aus. Pretty messy. Setz dich, dann leg ich los. Sowas Ähnliches. Tinker. Straight up. Nö. Terminator. Nö. Missy. Nö. Betty? Nö. Nö. Wenn du dich auf den Stuhl setzt, können wir anfangen. Nö. Nö. Paris? Nö. Brightside, das schaut auch scheiße aus. Miranda? Nö. Nur zu, setz dich. Nö. Nö. Bad Girl? Nö. Nö. Satisfied? Nö. Half Done? Nö. Workout? Nö. Das können wir nehmen. Das schaut relativ geil aus, aber es, ja, schauen wir mal. Setz dich, dann leg ich los. Zig Millionen Frisuren, aber keine weiß ich, was ich nehmen soll. Was haben wir denn da noch? Die Ponys? Nee, was haben wir da? Ah, das sind die. Wenn du dich auf den Stuhl setzt, können wir anfangen. Das. Farbe. Blond. Goldblond. Dunkelblond, nö. Wenn du dich auf den Stuhl setzt, können wir anfangen. Rotbraun, nö. Tiefrot. Kastanienbraun. Angegraut, Stahlgrau, Grau, Silber. Setz dich, dann leg ich los. So. Mit der Ernte läuft es ziemlich gut. Charismaerhöhung hinzugefügt, cool. Hi. Ich kann dir ein neues Gesicht verpassen, falls du Interesse hast. Sicher. Okay, ich krieg das schon hin. Komm, setz dich. Du brauchst dir echt keine Sorgen zu machen. Der war gut. Ich krieg das schon hin. Allzu viel will ich net machen. Extras. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Ich bin aber nervös. Ich wer immer nervös, wenn mir wer sowas sagt. Na, am Hals net unbedingt. Und dort haben wir die Atomkinder da. Nö. Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's auch. Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Junge, du unterwanderst grad dei eigene Kunst, ist dir das bewusst? Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's auch. Anwenden, annehmen. Gesichtstattoos, was hammer denn da? Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Ja, das sieht ma alle net. Rebuild. Brotherhood of Steel. Anwenden. Wart einmal. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Ich wer immer nervös, wann wer hinter mir nervös is. Merkt er das. Anwenden. Wo ist das Believe? Das wird da oben irgendwo drin sein. Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Wir lassen's so. Make-up. Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's auch. Das ist irgendwas um die Augen, um da, ah, ich seh's schon. Anwenden. Bitte setz dich. Kein Grund, nervös zu werden. Ich wer aber gleich nervös. BZW, ich bin's schon. Und jetzt da. Irgendwas bei die Lippen. Keine Sorge, wenn ich erst mal anfange, läuft's auch. Ich wäre bereit. Setz dich einfach. Anwenden. Annehmen. Erledigt. Cool. So, wie schaut unser Scheißer jetzt aus? Wart einmal, wir brauchen die Sonne. Da mache ma die Brühen owwe und dann sehen ma gleich, wie sie ausschaut. Alter Vater. Naja, man sieht schon Verwandlung. Da müssen ma ein bissel was ablegen für den ganzen Schas. Das können ma alles dabei da. Ja, das können ma dabei da alles lagern. Harlekin, das kennt ma aa. Zwar da ma da dazu einen Nuka-World Jeans und Hemd. Lass ma dabei da. Wart einmal. Ah du Scheiße, was war denn das jetzt da? Die können ma mitnehmen. Die bringt, die kocht. Ah, pff. Die nimmt net so viel Platz weg, würd ich sagen. Die vier Sonnenbrillen. Da hammer dabei aa da einer. Mädel, du schaust ja wirklich jetzt schon geistesgestört aus. Ein bissel zumindest. Egal. Ah! 26. Da nemmen mer uns ans mit. Was? Ja, sorry, für mich gehört das dazu. Das is so. Bei mir zumindest. Ich weiß net, wie das bei dir is. Bleiverkleidet. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Ah, so einfach ist das, dass es sowas gibt. Mit denen hätt ich jetzt wirklich net gerechnet. Abgedichtet. Da machen mer jetzt mal e andere Farb. So. Ultraleicht. Polymer, aber leider. Was passiert, wenn mer so e Rudelteil anziehen? Können mer das auch verbessern? Das haben mer schon. Bunte gelbe Unterhosen. Kleber haben mer genug, also warum net? Bleiverkleidet. Machen mer das. Gestärkt, was brauchen mer da noch? Prügler, tiefe Taschen, bleiverkleidet. Gestärkt. Sei's drum. So, was haben mer noch? Bleiverkleidet, das haben mer schon. Mamma mia. Aber das hat alles was. Weiß net, können mer beim Harley-Quinn-Kostüm schon was machen? Na. Nö, können mer net. Schade. 10 is auch in Ordnung, Glück 8. Und der Rest halt sich in Grenzen eigentlich. Okay. Auch net schlecht. Nötigenfalls kenne mer eh immer widder umbauen. Wow. Schaut des scheiße aus. Wart amal, was hammer dann? Jüngerkapuze. Wie schaut die Kapuzen aus? Ich werd jetzt da aa nimmer alles mitnemme. Ich hoff zumindest, dass es aushalt. Jüngerkapuze. Wow. Hat was. Dann mer dabei awwer und ersetzen den Scheißdreck widder da durch. Sehr gut. Sehr geil. Gut. Na ja, und du sollst die Welt retten. Na ja. Na? Ja, über die ballistische Faser. Das is in die Richtung. Und Entschuldigung, ich hab's eh schon mal gesagt, derzeit genieße ich es, ohne Begleiter herumzulaufen. Wie spät ist's denn? Es ist 4:10 Uhr am Morgens und finster is es wie... Na ja. Jetzt da. Cool. Na ja, Mädel, wann du des schon cool findest. Snackbar-Notiz. Tja, das war's dann wohl. Ich kann gar nicht glauben, dass ich in einer verdammten Snackbar sterbe. Ich weiß, dass ich die Tür hätte blockieren müssen. Nach zwei Schritten habe ich hinter mir das Klicken gehört. Alles nur, weil Brian... Gut. Dass da mir nix aufpopelt, das find ich sehr redlich. Eine Matriarch. Aber wie du siehst, momentan kein Problem mehr. Wir werden bald auf sehr schwer aufidrehen müssen. Aber wart ma noch a bissel. Vielleicht gibt's a paar Folgen auf Überleben, das weiß ich noch net. Du bist sowas von tot. Gusch, Madame. Ui. Jetzt spielt es dann anders so. Es wird ja immer besser. Geil, wenn man mir nix, dir nix an Raider verschrottet, es wird immer witziger. Jetzt, das könne ma wegtun, hab ich mir gedacht. Das schaut jetzt zwar a bissel scheiße aus. Aber wir werden da a bissel mit Dings arbeiten, mit die Betonböden, und dann wird das schon hiehauen.